Ich gelobe die Grundsätze und Ideale des Tiroler Schützenwesens. Treue zum Väterglauben, Treue zu Volk und Heimat, Treue zum Tiroler Schützenbrauch, Ehrfurcht vor unseren ruhmreichen Vorfahren, jederzeit hochzuhalten und allzeit zu bewahren, sowie die Pflichten in der Kompanie und im Südtiroler Schützenbund gewissenhaft zu erfüllen und jedem Kameraden brüderlich zu begegnen, so wahr mir Gott helfe. Liebe Kameraden, herzlich willkommen. Formationen und Ehrenkompagnie, H8, Ehrenkompagnie, Schultat, in die Hand. Formationen und Ehrenkompagnie, gut.